Wer sich dafür interessiert, wie Politikverdrossenheit entsteht, für den lohnt sich in diesen Tagen ein Blick nach Hessen. So beginnt ein Kommentar aus der Süddeutschen Zeitung vom Dezember 2011. Ich sag nur, kein Baum wird mehr fallen. Und ohne Nachtflugverbot keine neue Landebahn. Viele von uns waren so naiv, diesen Worten zu glauben. Umso größer ist jetzt der Vertrauensverlust in die Politik. Das Einzige, was bisher getan wurde, ist, dass einem Bruchteil der Betroffenen Geld versprochen wurde. Geld für Käfighaltung, Geld für Vertreibung. Und das wird auch noch als der große Wurf gefeiert. Wir alle hier sind ehrliche, rechtschaffene Bürger. Bürger, wie sie sich ein Land nur wünschen kann. Stattdessen werden wir wie die Fußabtreter der Nation behandelt. Unsere Heimat und unsere Gesundheit kann man nicht kaufen. Dieses Gefühl, vom eigenen Land im Stich gelassen zu werden, werden wir alle nie mehr vergessen. Davon handelt das nächste Lied, das wir von der Bürgerinitiative Flörsheim-Hochheim für heute gedichtet haben. So, Sound up bitte. Hat uns die ganze Zeit betrogen.
und Macht. Für uns gibt's nur die eine Chance, die waren wir zugemacht. Ja!